Der sieht richtig gut aus. Wir gehen rein. Der ist eine 10 von 10. Kürbispüree. Schoko. Bitte. Durchmixen alles. Frischkäse. Eier. Einhändig. Stark. Und der letzte. Fang. Hab sie. Zitronensaft. Und zu guter Letzt. Milch. Zu aller guter Letzt. Ach so. Ein Esslöffel Mehl. Shake it, baby. Prise Zimt. Und ab in die Backform. Und ab in den Ofen. Da ist er!